And now, brothers and sisters, please come forward to the dais and give us an Indian song so that we can see and that we can greet you. Wo ist die Hannah? According to the Indian customs, please, come forward. Come forward. So, in Indien ist das einfach üblich, wenn man irgendwo Gast ist, dann wird man mit einer Girlande begrüßt und das machen wir jetzt auch mit einer Ich möchte diese Garden zu Dr. Heiko Krimmer geben. Es ist auch eine indische Sitte, man nimmt sie gleich wieder ab. You're allowed to, ja. Aber es färbt einfach ab auf uns und es ist was Schönes. Ein schöner indischer Brauch, auch in der Waldorfer Halle. Aber jetzt ein Lied. Wir singen jetzt einen bekannten Namen, ein Lied, was unsere deutschen Freunde, die oft in Indien waren, sie haben auch mitgesungen, geübt und vielleicht fühlt sich zu Hause, wenn ihr das Lied singt. Dieses Lied heißt, im Namen Jesus, wir haben Siege, besiegt. Und im Namen Jesus, der Teufel ist verloren. Amen, Halleluja. Jesu Namen. Wenn wir sagen so, das heißt, wir sind besiegt im Namen Jesus. Wenn wir so machen, das heißt, der Teufel ist verloren. Das singen wir jetzt.
Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Vielen Dank.